Ja, ich hab keine Ahnung. Irgendwie ist sie. Keine Ahnung. Ich hab keinen Bock zu suchen. Remo, Remo, deine Faulheit macht mir Sorgen. Scheiß drauf, oder? Wenn der Stream läuft nämlich jetzt. Big ready. Stream läuft. Ich habe zwar keine Ahnung, ob ich zu laut bin, aber das kann ich jetzt sogar schnell nachschauen über das Handy. Bist du schon am Streamen? Ja. Ja, ist gut. Ich hasse das. Der 11. September war ein Inside-Job gewesen, liebe YouTuber, Twitcher und keine Ahnung was, nur dass ihr es wisst. Ich beziehe meine Informationen aus ganz, ganz souveränen Quellen, ganz seriösen Quellen und ja, ich glaube, das wär's so von meiner Seite. Also du weißt schon, dass das ganze Video für immer online wird bleiben, oder? Ja, natürlich, aber 9-11 ist ein Inside-Job gewesen, gell? Weißt du, was ein Inside-Job ist? Ja. Klär's doch gerade noch für alle. Aber weißt es du? Vielleicht denke ich auch gerade das Falsche. Ich bin grad Das da- ist, wenn du eben so eine Aktion terroristischem Hintergrund oder von dem davon ausgehst, dass es irgendein Feind war, eigentlich selber inszeniert hast. Wenn sagen wir, du hast in einem fernen Land hast du etwas entdeckt, Mineralien, Rohstoff, irgendetwas. Aber du kannst nicht einfach reinspazieren, weil die Leute, die sagen, halt, stopp, du kommst schon rein. Im eigenen Land etwas inszenieren, das so aussehen, als hätten es die anderen gemacht. Dann hast du eine Begründung, das kannst du vor dem Kongress bringen oder vor dem Volk. Ja. Eine Begründung, zum in ein anderes Land hineinzugehen, das anzugreifen, auszuplündern, bla bla bla. Okay, du bist definitiv viel zu laut. Ah, ja, okay. Dann die Abendschule, gehen wir wieder ins Krankenhaus. Ja. Scheiß drauf, ich geh jetzt einfach mal gerade ab, ich tu dich noch schnell leiser schalten. Du bist zu laut. Oh, so, geht er ab. Bei mich hört man fast gar nicht. Die Musik hört man auch fast gar nicht, aber du bist übelst am zu laut. Wenn ich vielleicht so Feuer und Flamme bin. Ui. Welche Seite nimmst du? Ah, die. Ich bin wieder im nördlichen Easy. Teil. Ja, nicht Schlaus. Auch nicht Schlaus. Ich denke wahrscheinlich, das Lauteste bei mir ist wahrscheinlich noch meine Tastatur. Was ist das? Im 16? Ja, das ist gut. Kann ich leben. Ich habe mich gerade kurz gefragt und du hast gefragt, was ist das eine Tastatur? Oh, noch besser. Was? M4. Oh. 16, ja, das ist geil. Ich weiss ja auch nicht, irgendwie ist das hure komisch, jetzt so einen dünnen Charakter zu spielen. Weil Frau Ja, ist ist im ja Gegensatz- völlig so. Ja, weil Frau im Gegensatz zu einem Mann ist gerade dünn. Ja. Wenn man dem so kann sagen. Das Ist das ein weit, Ja, das Magazin. nice. So, kann ich auch gut gebrauchen. Ja, und was hast du rausgefunden? Ja, zwei Rucksack jetzt gerade. Affen. Jetzt gerade ein Micro-Uzi eingesammelt, aber ich hätte bei der nächsten Gelegenheit wieder fortbekommen. Sogar noch genau in der Zone ist gesehen. Glück muss man haben. Ja. Ich hätte da einen UMP bei mir. Ein Ump? Wenn du willst. Nein, ich bin nicht so Ump-Fan, weißt. Du einfach so für den Fallesfälle, zweiten obersten Stock, ganz Richtung Osten. Und 9 mm hat es da auch etwas zum Gehen. Noch diverse MP-Aufsätze gefunden. Ja. Nicht bekannt. Nice. Mit Ruhe. Ja. Mal schauen, ob es eine spannende Runde wird. Ja, ich hab's gut. Ich bin übrigens schon wieder im untersten Stock, und du? Weit unten. Also, was hast du? Ich habe eine Maschinenpistole, einen Revolver und ein Mikro-Uzi. Okay. Hau doch die Hure Mikro-Uzi weg. Ja, aber wenn ich eine bessere Waffe gefunden habe, jetzt habe ich gerade eine M16A4 Nimm du gefunden. die UMP? Ja gut, nimmst du M16. Aber UMP gefällt mir auch nicht. Genau gleich scheiße wie die Mikro-Uzi. Aber ich meine immer, du musst nach einem besseren suchen, weißt du? Klar ist die Waffe nicht so dies, aber ja, also was hast du gemeint, hättest du es M16 gefunden? Ja, genau. Ja, dann nehme ich dir mal den Kompensator mit. Nice. Das ist gerade perfekt, weil der Kompensator ist ja meinte gut für den Nahkampf. Und ich benutze ja die M16 genau für den Nahkampf. Ich brauche dich einen Mündungsfeuerdämpfer immer. Hast du schon zwei Rucksack? Nein. Da noch bei mir wäre noch einer. Gut, ich komme zu dir. Dort bleib. Wenn du zu mir im Gang rüberkommst, geht auf der rechten Seite. Also ja, zur untersten und auf der rechten Seite. Ding hast du gesagt, hast du noch? Warte, hast du jetzt die vorgeschossen? Hat die Maschinenpistole? Nein, die habe ich noch. Die hast du noch? Okay, dann nehme ich dir 45 Grad CP mit. Ich tue dir auf der Minimap markieren, wo der Rucksack ist, gell? Ja, oh, Pfanne, Ohne. geil. Was ist das? Ja, la, la, la. Der Schnellzugriff Magazin. Very nice. Obwohl die Maschinenpistole wird vielleicht nicht mal lang bei mir innen bleiben. Wenn ich etwas Besseres finde, wird es gerade austauscht. Ich habe mit der noch nie gespielt und ich weiß ja nicht, ob das etwas für mich ist. Ein komisch zum Bedienen. Oh, Schalldämpfer. Oh, geile Scheiße. Oh, schon wieder. Genau im gleichen Raum. Ich sage ja. Ich sage ja. Krankenhaus, das enttäuscht nie. Was sagst jetzt du? Ja, also ich habe da noch nie Leute gefunden, mit dem ich wirklich stark unzufrieden war. Muss ich ganz ehrlich sagen. Warte schnell. Ah, das Geschenk für dich, Monsieur. Wie viel Schuss hast du für den M16? 30 und 90. Für das M16? Ja, also 90 Schuss Und eigentlich 90. insgesamt. Ah. Und 30 im Magazin innen. In dem Fall mache ich da einen kleinen Split. Hast du 7,62er Waffe, die das braucht? Nein. Nicht? Ich habe 40 Lakela, ist gut. Nice, danke. Da wäre noch Kompensator und 45 Grad CP, 45 Stück. Super, danke schön. Die Räume sind alle gelootet. Holen wir jetzt den Rucksack. jetzt unterst Da unten? nachher schon zuunterst unten, ja. Dann gehe ich da über. Gefällt mir besser, weil ich da so halbwegs deckt bin. Hinterste. Da leider. Yes. Oh, wir wären noch ein Skarel gewesen. Ja. Aber Munition habe vielleicht hab finde ich für noch ein meine taktisches Dings Lager. Wait, wenn wir jetzt. Willst du den Ton angeben? Ich kann noch gar noch nicht machen. Wenn so viel Handlungsfreiraum Oh, schon in wirf der ab! zweiten Zone. Wirf ab! Wirf! Ab! Ich sag das, wirf ab! Er wirft nicht ab. Wirf! Au! Hey, hey, hey! Vorsicht, ich habe gemeint, sie jemand anderen gesehen. Shit happens. Da unten ist ein Buggy. Okay, schön. Achtung, ich schieße mal. Okay. So. Ich schieße noch einmal. Okay, so zieht die. Machst du? Waffen austesten? Ich habe noch nie mit der geschossen. Ah, ja. Siehst du da einen Buggy? Dort hinten? Richtung 240 ungefähr. Ah, ja. Wir haben gerade die da unten looten. Jetzt sind wir gerade in der Sonne hinten. Ja. Nein, wobei, ich habe eine andere Idee. Kannst du die Häuser looten? Ich komme die nachher da abholen. Wo ist sie, du Mensch? Ich fange die drei Lagerhallen weit möglich. Ich habe noch Benzin gefunden, das könnt ihr noch gerade schnell auftanken. Ich nehme noch Wangelposten für SR mit. Oh ja. Gute Idee. Und wenn ich nämlich einen SR finde, dann tue ich nämlich gerade die Maschinenpistole dafür eintauschen. Bin ich, oder fahr? Wie sieht es bei dir eigentlich so mit Healing aus? Ich habe 3 Erste-Hilfe-Koffer, 20 Verbände und 3 Energy Drinks. Oh, es ist ein Schuss gekommen, es ist ein Schuss gekommen, ich werde angeschossen. Wo bist du? Ich bin da unten im Süden, die sind unten in der Lagerhalle. Ja, dann komm wieder um den Berg rum, dann haben wir kein Problem. Warum gehst du eigentlich überhaupt nicht rüber? Ich habe gedacht, die ist eh niemand, die wollen das gut. Offenbar ist doch Lagerhalle, jemand. Ja. Geil, viermal suchen. Ja, scheiß drauf, du sollte mal auf die drauf, bis ich etwas anderes finde. Hey, dann müssen wir schnell tanken. Hey, Emin, wenn du viermal suchen willst, du unbedingt weggehen, aber nicht gerade eine Waffe hast, wo du es würdest, geht unbedingt drauf tun. Was machst Im Inventar lassen, fertig. du? Oder du tust sie einfach gleich auf die Waffe drauf, aber du tust nicht mehr Ziele mit denen, sondern einfach Ziele. Ja. Ja, weißt du, wenn du nur gedrückt haltest, dann tust du ja eigentlich auch zielen. Du bist auch genauer, aber du musst nicht gerade zielen, weißt du. Also ja, weißt du, nicht gerade das Visier durchschauen. Halt den Firma suchen, dann wirst du jetzt noch irgendwie noch brauchen. Ey du. Ja. Dings. Eine, die bei uns arbeitet, ich werde jetzt mal nicht Namen sagen, weil wir ja da online sind. Schaut, dann sehen wir unseren neuen Mitarbeiter für uns unten. Immer statt den richtigen Namen Rio sagen. Ah ja. Du weißt ja welchen Namen. Ja. Sag's jetzt aber nicht. Ich habe auch dir Respekt. Aber nicht schlimm für das. Auch wenn wahrscheinlich bei meinem Channel nicht grad gross ist, weißt du, wenn ich gross rauskomme oder so. Auch wenn ich nicht grad gross die Hoffnung habe, aber so, man weiss Du nicht. kommst hier gross raus. Ist mir das scheißegal, ich kann mal sagen, Verfällt Spaß. der Schneider und dann verfällt der Schneider und der Schmackes. Weißt du, ich mach's wegen Spaß und nicht wegen Fame. Genau deswegen wird es sehen. Nein, nur ein Witz. Gut, musst du überlegen, der Julian Bam zum Beispiel, der macht das ja auch hauptsächlich wegen Spaß und jetzt ist es sein Beruf. Der hat eigentlich seine Auslagen, also was er einnimmt und was er ausgibt, eigentlich preisgegeben gehabt. 21.500 € nimmt er ein. Gehen wir ins Häuschen da? Dann machen. Oder wenn noch ein Jeep? Ja. 21.500 nimmt er ein pro Monat. Weißt du was, habe ich Aber, das andere Auto getankt, aber jetzt bin ich gleich in den scheiß Jeep rein. Du Genius, ich vorher schon Buggy habe ich voll getankt, aber ich kann ihn noch liegen lassen. Das scheisst mir auch holen. Du Profi. Fahr doch mit dem Jeep über und hol ihn. Nein. Ich wegen mal angeschossen werden. Ich weiß nicht, wer dort hinten alles ist. Wenn es Krankenhaus ist, immer noch in der Zone, das kann sein, dass die dort Ja, das hat Dem nicht, S12K. nicht mehr so viel bringen. Dort die. Lass ja dort die. Da haben wir gerade eine Zeit Ruhe, weil sie werden eh nicht mehr gross eigentlich einsammeln dort können. Hast du schon zwei Räume? Nein, Da oben Ich nehme würde aber einer keinen. liegen. Nicht mehr kennen. Wegen. Wegen der Kapuze. Das würde ich nur von Headshots schützen, aber Ja, aber ich bin ein cooler Typ, weißt a cool guy. Da wäre noch einmal viermal suchen, was hast du für Waffen? Du? M416. Und sonst? Ja, so ein Ding würde ich eben schon gerne annehmen. Firmasucher und Charlie für Sturmgewehr, das ist nicht schlecht. Sonst habe ich noch einen S12. Easy, ich kann das Ich mal habe nämlich mitgenommen. den roten Punkt vom Dings. Warte, wo? Moment. Oh geil, 3x3er Weste. Was für eine Weste hast du? Zwei. Nimm du die Dreier. Ja, weil, weißt du, weil ich jetzt gerade einen Zweier dafür hingelegt habe. Falls du einen Einer gehabt hättest, wären die zwei Zweier gelegen. Hey, was soll ich wollen sagen? Schalldämpfer habe ich ja schon für Handfeuerwaffen. Von denen gibt es wirklich wie Sand am Meer. Oh Hast du shit! Da ein Zone, Emil, Firmasucher. Zone! Wo ist der Firmasucher? Kann ich im Inventar? Ah ja, sag doch das. Habe ich gesagt. Ich habe ihn für dich mitgenommen. Ah, ja gut, ich kann ihn selber holen. Warte, komm ich schnell auflöpfen. Wie der Fuck bei Jenkins ist schon. Erstmal tanken. Tank geht schwer schnell da. Aber ich frage mich, ob das schon immer so war. Du kippst das Teil einfach rein. Was willst du da lange rumtanken? Oder? Ja, noch abschrauben und so. So schnell wie das gegangen ist, dann wäre ja. Im Krieg hast du keine Zeit dafür, du bohrst ein Loch. Bei dem? Hast du von dem YouTuber mitbekommen, der völlig durchgedreht ist, weil er den ganzen Tag gehupet wurde? Ja. Markier mal etwas. Okay, mache ich den. Moment. Wir könnten in die Ruine gehen. Ja, das ist Aber keine pass schlechte auf, Idee. dort ist einfach hauptsächlich Moor und Sumpf und so, gell? Nicht, dass Vor allem aus Versehen hure häufig, also scheiß zum Fahren, vor allem wenn wir davon weg. Ja, mit dem, ich finde, es geht ja noch. Gut, von der Seite, wo wir kommen, weniger, aber wenn von der anderen Seite kommt, Ja, von der anderen Seite ist es brutal. Sonst halt noch ganz schön bei offene denen da. Türen. Das sind offene Was ist Türen. Oh shit, hab ich gar nicht bemerkt, sorry. Bei denen ist ein Jeep. Muss man mal zuerst schnell verbinden, oder hier hinten gesagt. Also ich lade da gerade nur noch heute viermal Sucher noch liegen, gell? Danke. Moment, ich kann noch, so jetzt kann ich ausprobieren. So ist da noch, gell? Merci. Was haben wir da Ja, für Waffen? ich hab's gesehen. Ich kann nicht mehr zum Heilen. Was hast du jetzt noch zum Heilen? Ich habe noch 20 Verbände und 2 Erste-Hilfe-Koffer. Ah, das ist gut. Aber weißt du, ich habe so gemeint, ich wegen nicht heilen, weil jetzt bin ich weiss, weisses Leben, aber nicht voll, weißt du. Ja. Aber ich habe nichts zum Saufen oder so. Oder? Willst du einen Energy Drink? Nein, ist schon gut. Behalte den. Oh, ich bin angeschossen worden. Also nein, auf mich geschossen worden, aber ich habe es nicht getroffen. Aber der ist von weiter weg gekommen, der Schuss. Nein, ich sehe ihn erst. Ist in der Nähe? Zwischen 210 und 195. Ist jetzt Er ist gerade mit dem Auto Oh, shit. weggefahren. Er ist Mich mit dem wird Auto jetzt geschossen. weggefahren. Wir Was? sind jetzt auch gerade geschossen und durchgeflogen. Aber ich frage mich nicht, von wo. Alter, was macht so? Ist das ein Mini 14? Was so nur einen Wumms macht? Keine Ahnung. Das ist der übelste Wumms, den die hat, ey. Ja, vom Ton her, weißt du? Das tönt nach einem Mini 14. Und so ist es aussieht, sogar noch ein heftiges Visier drauf. Lol, warum laufe ich richtig blaue Zone? Ich sollte vielleicht in die andere Richtung laufen. Nicht. Oh, Schmerzmittel, gell? Ich glaube, die sind weggefahren, aber sicher hat's Gründe, und jetzt nein, ist das Haus abchecken. Was? Ich habe keinen Platz mehr mit da. Oh, scheiß drauf. Ich will ja eh grad rein, also von dort her. Jo, dort die Maske durch. Tabletten geschluckt. Geiler Scheiß. Du, Emin, wir haben uns ein bisschen getrennt. Das ist vielleicht könnte problematisch werden. Ah, ich kann ganz schnell schauen, ob sie nicht im Haus sind. Ah, easy, du bist nicht da. Ja, weißt du, ich bin mir nicht sicher gewesen, sind jetzt alle abgehauen Lauf mit nicht dem gerade in Auto. meine Richtung, die Zone moved schon. Lauf Richtung Dings. Ich will das Auto holen. Vergiss jetzt das Auto, vergiss Oh, es. nein, es sind noch Leute rum. Mich wird ganz, ganz scharf geschossen. Oh ja, ich sehe es. Ich habe mal das Haus markiert, ich weiß nicht, ob du es vielleicht noch hier schaffst oder nicht. Ich kann einfach mal Ich etwas weiß leider nicht sagen, aus welcher Richtung das kommt. Ja, das ist schwierig manchmal in der Hektik immer. Eventuell ist in einer von den anderen Häusern gewesen, ich habe ihn alle abgesucht. Wegen Zeitmangel. Ja, sie müssen theoretisch gesehen, wenn es von dort ist, auch dingseln. Auch moven. Wenn es von den Häusern, die du geschaut hast, siehst. Aber du hast gesehen, Aber ich hätte ich soll das Auto holen, dann wären wir jetzt im Endeffekt schneller gewesen. Ja. Jetzt, wir müssen eh das hügelige Zeug und dann wird es uns vielleicht noch überstellen und dann sind wir langsam und hat noch Schaden. Nein, nicht wenn du fährst wie ich. Ja gut, dann sind wir vielleicht gleich nicht schneller. Ich will einfach wissen, welche Geschwindigkeit du musst haben, zum über hügeliges Terrain zu fahren. Da passiert dir nichts. Da hast du eine hundertprozentige Chance, dass du nicht auf eine Pflanze fliegst. Ja. Ich tue amigs einfach kurz vor dem Hügel erst abbremsen. Ja. Danach Eben, gebe ich wieder siehst. Vollgas. Aber meistens zu verschaffe ich eben, weil es irgendwie keine Bremsen schlechter sind oder so als erwartet. Waffe weggesteckt. Oder weil es rutscht. Habe ich keine Chance. Nicht so richtig. Lol, ist da ein Bunker? Seit wann ist da ein Bunker? Nein, komm. Scheiß drauf, es ist Billy. noch nicht in der Zone, aber ich schaue es jetzt mal an. Ah nein, es ist nicht ein Bunker. Das hast schon gemeint, ey. Welt. Aber es ist zu. Scheiße, heil, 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 mach, heil, mach. Los, los, los. Jetzt komm, jetzt komm, jetzt komm, jetzt komm, jetzt. Ah, fuck, grad das Auto suchen. Probiere mich da nicht zu überfahren, gell? Ich liege da auf dem offenen Feld draussen. Hier im Gebüsch drin. Ah nein, das ist kein Bunker. Dann bin ich Ah, auch hast du schon jetzt auch verarscht gesehen, worden. hä? Ja, dann bin ich auch schon ein paar Mal vorbei. Der ist fies. Da, Buggy, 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 Buggy. Halleluja. Buggy? Buggy. Easy. Hoffentlich ist er nicht Buggy. Hoffentlich überlebst du es noch. Shit, die Tür ist ja offen. Bis zum Healer, geil. Das heisst immer noch mehr, Sir. Hoffentlich überleben mehr. Ah, das bist du, easy. Ja. Aber jetzt noch, wenn ich angeschossen werde, will ich stehen bleiben, ist das deine Schuld. Ich habe etwas Neues markiert, gell? Warte, ich muss mich noch einmal heilen. Zone fahren. Das ist das Problem. Kommt, gell? Ich weiss, aber ich muss mich heilen. Ich habe jetzt markiert, irgendwo etwas, irgendetwas Gebäudemäßiges. Wo Oh, wir sie Alter. noch dahinter könnten verstecken. Die Leute verrecken. Oh shit. Oh shit, oh shit. Oh, oh nee! Sagen, wenn du wie ich fährst, muss man keine Angst haben, dass etwas passiert. Okay, bleib da schon, bleib da stehen, bleib da stehen, Ja. bleiben! Das schon machen. Ich könnte oben ein bisschen chillen. Das soll chillig eigentlich, theoretisch gesehen. Du musst überlegen, die, die vorher auf uns geschossen haben, die müssen jetzt kommen. Die müssen genau jetzt zu uns auch kommen. Kannst du schnell schauen, ich bin mich am Verbinden. Oder willst du dich auch verbinden? Nein, ist gut. Oh, scheiße, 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 der ist hinter mir, der ist hinter mir. Dort oben? Wow. Hä? Ah, dort hinten! Ah, rechts! Ja, gut. Ja. Ich habe über dich drüber geschaut und nicht in welche Richtung Hey, du immerhin, wir sind in die Top 10 gekommen. Ja, immerhin. Ja, aber du hast noch Luft nach oben. Ja. Das war lustig, wenn wir mal First Person machen, die jetzt lieber. Können wir machen. Da musst du einstellen, ja. Schon eingestellt. Sehr gut. Ich schaue jetzt gerade aktuell im Livestream in unser letzten Moment hier. Das ist gerade der Ich Moment, habe wo ich gemeint, bei einem gesagt habe- Livestream kann man gar nicht zurückspulen. Nein, weißt du, er ist schon für, 30, 60 Sekunden hinter drin. Aha. Doch nicht so leid. Alles Verarschung. Ich könnte schon live, aber das, ich glaube, dann leckt es mich. Meinte ich. Und es ist zum Beispiel, weißt du, weil in diesen 60 Sekunden kann ich irgendwo das Haus lauten und dann wieder rausgehen und sonst kann mich jemand, weißt du, posten. Und wenn du 60 Sekunden oder 30 Sekunden Verzögerung drin hast, dann kann dich niemand mehr ghosten oder nicht mehr so gut. Du kannst wissen ungefähr, wo du bist, aber du müsstest abschätzen, wohin ist in diesen 60 Sekunden jetzt gegangen. Oder? Mhm. Wenn wir es wagen und in die Terror Race gehen? Ja, das können wir auch nach längerer Zeit wieder machen. Wo bist Das du hat jetzt gerade laut Lust. gewesen? Holy moly. Ich? Ja, das ja, es war hure laut gewesen. Hast du das Mikrofon näher gehabt? Nein. Aber, Okay, raus in 3, 2, 1, jetzt! Du weißt, welche Häuser, Ja. Weißt denn du, welches du nimmst? Nein, noch nicht. Mitte, Welches nimmst du? weiter oben oder unten? Welches nimmst du? Mitte. Du nimmst Mitte? Ja. Dann kann ich noch entscheiden. Oh scheiße, ein anderer Leute. Eben, je nachdem Da entscheiden. jedes Mal das Gleiche. Weißt du was? Nein, ich scheiß auf die Häuser. Ich nehme. Oh fuck, sind das völlig scheiße auf die Häuser. Alter, come on, gehen wir aus der Base raus, ist gut? Ja. Du bist ja ober mir, also kannst du schauen, wo du durchfliegen. Einfach mal in die Richtung da, ich will es nicht mehr weit schaffen in der Luft, aber. Also, ich habe das Auto gesehen, ich habe einen Jeep gesehen, ist gut? Also, Wir haben sicher noch Zeit, um die Häuser hier in der Nähe vom Jeep zu looten. Und danach machen wir es auf den Weg. Genau. Oh, das ist ja First Person. Im Aber nächsten jedes Mal Mal sind wir spielen jetzt wir. ins Flugzeug gekommen. Nur zum Vergleich, weißt du. Ja, ich sage jedes Mal, okay, spielen wir First Person, und wenn es so weit ist, oh scheiße, ist ein First Person. Ist auch so. Irgendwie, weißt du, wegen dem Fliegen verpeilst du es auf einmal wieder. Ja, Es geht gell? gut 30 Sekunden, bis du einfach unten bist, weißt du? Ich nehme das Haus, das ein bisschen weiter weg von deinem Standpunkt jetzt gerade ist. Ja. Du bist ja jetzt in dem Schuppen drin. Also, wo ist die Zone? Oh, schön! Wunderschön! Das meine ich jetzt gar nicht sarkastisch. Oder? Buddy in your channel timed out. Ah. Okay, dann bin ich halt allein. Oh, MP. Aber Moment. Das gibt das Magazin auch gerade. Er hat es wahrscheinlich gerade rausgerührt, weil es FPP ist. Hauptsache ich rüste mich für Waffendings aus, aber nicht für ja. Aber keine Buddy joined your Waffenbesitz. channel. Ja, das kommt schon. Hallo? Hey, wake up. I'm your father. Oh. Wasabi. What's up? Buddy joined your channel. Hallo. Warum um Herrn Gottes Willen kannst du nicht, musst du mich anstupsen, aber unser Hentai Senpai kann einfach so joinen. Weil ich das Passwort weiß und da ja unfähig. Ey, ich könnte das Passwort auch, du Lauch. Ja, wieso gehst du nicht einfach ein? Ich bin mir sicher, wie man schreibt. Weißt du, gross klein schreiben und zusammengeschrieben oder nicht? Es ist alles, also das D und L ist groß geschrieben, aber nicht zusammen. Aha, nicht zusammen, ich hab's vorhin. D, U, Abstand, Lauch im Fall. Das ist einfach nicht so schwierig. Ey, sagst du es nicht? Der hat den Livestream auf. Ja. Ja, Livestream auf. Mach dich bereit für ein Demo. Hä? Wie du es noch Willst du Livestream auf? Du Livestreamst? Ich bin am Streamen. dunkle Mächte das Ja, easy, ich komm mal schauen. Oh Gott. Also- Dankeschön. Das machst du schon ein paar Mal. entdeckt und ausbrütet, kann sich mit den Monstern verbünden Also Seitdem gebe ich Twitch. wieder mehr seitdem gebe ich wieder mehr PUBG. und fliege durch die Nein, YouTube. Also wie heißt es auf Twitch? nur für Nintendo YouTube. YouTube. Knallfrösche, also. eShop. Alter, ist das wirklich gottverdammten Ernst, ey. Ich habe bis jetzt eine Waffe gefunden. Und einen Molotov. Molotov? Oh, Alter, jetzt ist die erste Begrüßung von Oliver. Junge, dein Stream ist schon in der Woche wie klein. Ja, 60 Sekunden. Das kann man einstellen. Können wir Blick auf 12:30 abstellen? Ich finde dich nicht, was hat der Scheiß? Du machst nicht den Link. Also Knallfrosch, oder? Ja. Ja. Schau Ja, da, ich habe den Link bitte. geschickt. Knallfrosch LP. Könnt ihr schnell schauen, ist der Dings, der Eminem im Teamspeak drin? Nein. Nicht? Nein. Das ich ist vorher getimed out und jetzt läutet er mir gerade an. Obwohl er Also er ist nicht im Chat, also da. Also im Willkommen unten, weißt Ja, er ist nicht da. du? Weiss ich. Ist er vielleicht im Demo? Aha! Aha, du streamst auf YouTube? Ja! Ja, was haben wir gesagt, Oli? Aha! Als ich hab ob du gemeint, bis ich jetzt auf Twitch mich gesucht hast! hab doch auf Twitch gesucht! What the fuck? Hä, wie hast du den Kommentar ausgeschaltet, Wichser? Nein, eigentlich nicht. Ich bin gerade so verwirrt, wenn ich Scheiße mal mit dem PC machen. Ich kann den Kommentar schreiben. Oh, der Kommentar hat jetzt nicht. Hätte ich den Kommentar wissen oder nicht? Das muss man herausfinden, wie wir den scheiß Kommentar da drin ist. Nee, ich Es schaue immer sind auf gerade Handy nur normalerweise zwei 2 Stunden. Zuschauer. Ah, du schaust auf dem Handy. What the fuck? So ein scheiß Holzzaun macht mir grad Schaden. Es sind drei Zuschauer! Hä, schau, meinem sind es zwei. Ja gut, das ist immerhin drei. Drei, aber. Strange. Aha. Hui. Alex ist Chat, Stream, Chat. Ha, ich kann auswählen, aber soll Anzeigen ausblenden. Ich kann es Anzeigen ausblenden. Ich weiß ja nicht, ob ich das jetzt soll. Ja. Ich muss noch zuerst Nachrichten prüfen, ich habe keine Zeit. Ey, Dario. Also, Ja? Du musst schon im Dario seinen Kommentar löschen, oder? Der hat mich beleidigt. Du mich auch. Nein, ich habe nur die Wahrheit gesagt. Ja, warte, ich habe nur gesagt, du sagst irgendwann, du sagst Eier lecken von mir, ich bringe ein paar Bier aus dem Kühlschrank. Aha. Ich weiss nicht ganz genau, was ich drauf falsch ist. Ja, weißt, ich tu nicht gerne andere Leute Eier schlecken. Aha. Ja, ich bin nicht Panne. Wow, Remo, du bist so ein Noob, Alter. Du hast jetzt richtig Schaden hast kassiert, wo du dort im Zaun gefahren bist. Weißt du, wieso bist du überhaupt nicht auf Twitch? Keine Ahnung. Ich bin zu faul, auf Twitch das Ganze einzustellen. Was? Das hat ja. What the fuck? Ich weiss. Ich bin nur zu faul. Irgendeinmal mache ich es dann, wenn ich mal Bock habe drauf. Aber Gottverdammt nochmal, ich habe einfach einen scheiß Mini 14 und das ist meine einzige Waffe, die ich habe. Oh, ich habe übrigens eine Einladung geschickt. Ich muss irgendeinmal meine Twitch-Seite mal richtig parat machen. Sollte ich auf Twitch streamen? Mach mal. Mach doch. Brauchst du nicht. Das ist richtig anstacheln, das ist einfach wirklich... Ach was, brauchst du nicht. Ist ja hure schlimm auf Twitch zu streamen, holy shit. Weißt du, richtig anstacheln, dass du es einfach wirklich sicher machst. Ich bin wahrscheinlich. Was habe ich das eingestellt auf welche Taste? Vergessen. What the fuck, wie hätte man das können machen? Tja. Oh mein Gott. Okay. Also, wo habe ich Shadowplay? Shadowplay. Ja, mit dem kann ich auf Twitch streamen, Gott. Auch für dich. Hast du auch, wenn du GeForce Experience hast? Ich glaube, das habe ich sogar. Hast du eine Nvidia-Grafikkarte? Ich glaube schon. Ja, dann hast du es. Also kannst du es runterladen, ohne Problem. Wenn, du musst halt einfach eine Nvidia-Grafikkarte haben, dann lässt es dich runterladen. Wenn du keine hast, geht's nicht. Das ist schwierig. Und sonst, wie läuft's bei euch? Alles steif? Ich lade gerade GeForce Experience. Easy. Hat ich gerade angesteckt mit Streamen? Was? Nein, ich habe schon vorher angefangen zu streamen. Aber ich habe. Aber weißt du, dass du jetzt gerade wieder Bock bekommst? Meine ich. Was? Nein, ich habe einfach lustig gefunden, wenn du gerade streamst, kann ich ja auch gerade. Ah. Weißt du, ich gehe auf Twitch. So wie man es richtig macht. Da könnte vielleicht unser Babibo auch gerade noch kommen. Alter, Oli. Was? Der Typ hat den Rekord auf die meisten Kills. PlayerUnknown 30 Kills in einem Squad. 30 Kills. Ja, Nicht schlecht. in einem Squad. Du bist, ich glaube, der Rekord war im Solo-Play irgendwie 70 Kills oder so. Im Solo. Aber das auch nur, weil alle Leute am gleichen Spot gelandet sind und praktisch alle AFK sind und hat einfach können kommen und alle killen. Ich glaube, ich habe das mal in einem Video gesehen. Buddy was moved to your channel. Ah, ja. Sorry, ist jetzt die Sicherung rausgeputzt. Okay. What's up, du fucking noob? Keine Ahnung, was gemacht mit der Waschmaschine. Interessant. Selber mich interessiert Tell so me Scheiß, more. was du mit der Waschmaschine gemacht hast. Ja. Ich sag's auch nicht dir, ich sag's dem Remo, der Remo ist dabei gewesen, nicht. Oh, ganz so Keine feindlich. Beleidigung gewesen, Ganz so feindlich. Ich Zum probiere gerade anderen meinen Stream gerade anzulassen. Fuck, ich muss Wenig. Videobeweis dafür ausschalten. Was hat das schon? Okay, what the fuck. Hätte jetzt nicht gedacht, Ja, dass oder im das Player drin, oder im LOL, oder. Wir sind die Player. Player, die es nicht gesehen haben. Als ob so ein scheiß Holzzaun mir kann Schaden machen kann. What the fuck? Sorry, gell, du bist gestorben. Oder ähnlich gesagt, gelieft. Ja, das ist ja klar gewesen. Ich schaue mal an. Dass noch gönnen wird. Ja. Gesundheit! Danke. Hallo. Alter, warum bist du jetzt auf einmal schliesslich nur wegen dem Uranierser oder wie? Das spinnt das Mikrofon. Alter, bitte fang das scheiß Mikrofon jetzt nicht wieder an verspinnen, jetzt sag das. Nein. So, ich habe jetzt meinen Stream gespielt. Du und deine Mikrofone sind definitiv keine guten Kollegen. Remo, verreckst du endlich? Sorry, gell? Ich habe Holz und kann dir Schaden machen, das hast du vorhin gemerkt. Mit das gleich weil das GTA abladen, aber ich kann nicht PayPal. What the fuck? Dario, Was ist das denn? Bist du noch am Stream schauen? Ja, ich habe nur erst nur kurz Break gesehen. Was denn, Emin? Was? Wegen GTA. Ich will kaufen, aber habe kein Geld für PayPal. Das ist immer noch kein GTA. Hey? Oh. Wir Ja, überlegen was es ja, ist ich kaufen, weil eigentlich habe ich es ja für PlayStation 4. Da ich dachte, weißt du was, ich verkaufe PS mit allen Spielen. Dann ich da sicher mal. Also, ich streame noch ein bisschen. Wir schauen schon ganze einen zu. Wow. Das bist du. Ja. Alter, wieso Oder ladet steht sich in die Search Spiele ab. neben Oli? Was ist? Beim TS steht neben der ganz rechts die Spiele, die du spielst. Ah, jemand ist noch dazugekommen anscheinend. Hä? Ja, PlayerUnknown's Spiel auch steht mir nicht. Oder? Ist das falsch? Herr Remo, wie lange brauchst du noch etwa? Gute Frage. Lebt noch. Lebt noch. 34 Leute vor einer Minute. Oh, er hat nach den Sucher. Wo? Wieso hast du deine M4, hast du deine scheiß M4 14 weggelegt? Dein Mini M14. Keine Ahnung. Für einen SKS. Nein. Ich Bock drauf gehabt. Da habe ich nochmal, wieso kann man da nicht direkt mit dem Konto zahlen? Sonst hätte ich es gerade können kaufen. Für was? Geht ja. Was Ja, meinst du? komm einfach Steam an. oder was? Komm einfach Player jetzt. Ja, komm Player Unknown. Willst du den Ja, abladen? Ich meine, so schnell Ich ist habe nicht. gedacht, ja, du könntest es jetzt abladen, dann bin ich ein bisschen zocken, oder? Ja, genau. Das ist die 100. Remo, wie lange brauchst du Gigabyte. noch? Ja, komm. Ist Gute Frage. doch halb so schlimm. Wenn ich es über die Nacht lasse stehen und dann ist auch gut. Oli. Hast du eigentlich die Updates? Wie geht's ja? Ja, voll ist meine gespielt. Remo, Ja. wie lange brauchst du noch? Frag mich doch das nicht, ich weiß doch nicht. Ich weiß nicht, ob ich dir nicht Das ist wichtig. Hey Oli, soll ich vielleicht den Hack noch schicken? GTA. Nein, brauche ich nicht. Bist du? Also ich bin im Player. Da ja. Ja, ich hab's noch schauen kurz. Bist du aus der Lobby raus? Online. Ich weiß, ich hab da schauen kurz. Drinnen. Ich bin offline. What the fuck? Was? Ich bin ich offline. Über Streamen. Wenn ich Zuschauer weißt, doch 4000 Grenze. Ja, welche ist jetzt besser, die SKS oder die Mini? Hä? Jetzt? Mini. Mini ist besser? Ja. Eindeutig Mini. Okay. Emin, wieso bist du in-game? Es ist gestanden, du bist gestorben, willst du deinen Partner betrachten? Und dann habe ich einfach mal auf Ja gedrückt. Ja, komm wieder raus. Bin ich da mit dem Remo noch in der Gruppe? Der Warum bist Remo, du keine mit dem Remo in der Ahnung was, Gruppe? halb angeschlagen. Ich da tot. Ausgang zur Lobby. Ja. Du musst aus der Sind Party da raus. noch Gegner? Oh lol. Bin draussen. So jetzt. Okay, jetzt könnte Thompson, are you vielleicht sure? Yes, ich nehme an. Was sagst sterben. Jetzt könnte ich da vielleicht sterben. du? Schreib endlich. Sorry für Nettigkeiten, gell? Reck. Help Niemals. du Noob! Wenn du stirbst, steigst du, gehe ich kurz in den Stream und schauen, wie du gestorben bist. Ui. Wahrscheinlich so richtig unspektakulär weg durch eine scheiß Zone, ey. Das ist peinlich. Ich habe nicht bemerkt, wie weit weg ich noch muss gehen jetzt gerade. Und dass die Sonne schon am Ufer ist. Es sind noch 22 am Leben. Habt ihr das gesehen, dass der Chef von dem Schweizer Fußballverband einem eine Ohrfeige gegeben hat? Nein. Was? Da, selbst schnell schauen. Weil, was genau der Hintergrund ist. Dum, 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 dararararararam. Also schaut mir schon jemand zu. Oh shit. Oh, unglaublich. Nicht lang. Nice. Aha. Präsident des Schweizer Fußballclubs ohrfeigt TV-Experten für Kritik. Da kann jemand offenbar Kritik nicht verleiden. Hä? Ein erboster Fußballfunktionär hat in der Schweiz am Spielfeldrand einen kritischen TV-Experten geohrfeigt, angerempelt und mit attackiert. Opfer war der ehemalige Schweizer Nationalcoach Rolf Fringer, der auch schon als Trainer beim VfB Stuttgart gearbeitet hat. Fringer ging zu Boden, als der Präsident des FC Sion, Christian Konstantin, zuschlug. Eben, siehst du, Remo, das habe ich heute beim Mittagessen gemeint. Der Sport braucht einfach Schlägereien. Gibt's dazu auch ein Video? Aber ich glaube, du hast es ein bisschen anders gemeint beim Mittagessen. Schick mal das Video. Ah, ich weiß nicht, ob ich das schicken kann. Das ist da in so einem komischen Link drin. 20 Minuten oder was? Ah, komm. Ich muss mich anmelden. Einfach ein Schweizer. Nein, wie hat er da geheissen? Ich seh's schon kommen, ich komme in die scheiß Zone, hier kommt einer mit der Pfanne, Pong! Das war jetzt zu disrespectend, wo man nicht kann haben. Nein, ist das wirklich ein Ernst? Ich bin jetzt gerade an der Zone. Oli, wie heisst du auf Twitch? Wieso? Kannst du schauen. Falsch. Ja, es ist Hentai Senpai, oder? Oh Gott, genau. Verdammt! Viel Glück zu. Also, kannst du auch von zuschauen, Dario, wenn du willst. Wenn du unbedingt willst. Oder ihr könntet mich einladen. Ja, laden also los, komm. Jetzt können wir doch interessante Streams starten mal. Wie heisst du, Wichser? Das ist unbedingt gut zuschauen, du Neger, hä? Dann ich ah, ich mal disliken. Oh fuck, ja easy, mein Kanal ist gesperrt, ich hab nicht gesehen. Dürfen wir das überhaupt? Ah. Neger sagen. Gute Frage. Sicher darfst du, solange niemand weiss, welche Hautfarbe du hast. Ja, ich bin schwarz, ich darf das. Ganz einfach. Ja, also. Hey. Mann, Neger. Oli. Was? Du hast ja Noob geschrieben, oder? Aber Moorkopf. Das hätte ich können ausblenden. Ja. Das ist eins, was ich hätte können ausblenden. Ja, du kannst ausblenden. Das kann ich ausblenden. Aber leck Eier aus Saat kann man nicht ausblenden, muss man nicht ausblenden. Oh, mach ich ready, ihr Noobs, ey. Was geht los? Mach ready! Ja, ich ja schon. Ich habe einen Zuschauer. Wow. Ich bin Gott. Du bist ein Zuschauer. Nein, ich werde selber nicht so. Aber nicht. Was, nein, weil vorher, wo ich ja geschaut habe, bla. Vorher, wo ich auch geschaut habe, war 0 Zuschauer gewesen. Und jetzt, wo ich gestartet habe, ist noch einer dazugekommen. Was für Sopper sollte dir zuschauen, Oli? Ich bin halt geil. Okay. Muss auch mal sagen, was für Sopper würde jetzt immer noch zuschauen? Nein, er ist jetzt gerade erst zugekommen, der Huren Noob. Eben. Also, easy win würde ich mal sagen, hä? Ich weiß nicht mehr, der Remo im Team. Ist schon kritisch, weißt du? Schon gut, ich kann dich schon überfahren, wenn du willst. Du musst mich nicht extra so nett drum bitten. Was? Weißt du, ich schaue extra so in den Stream noch ein bisschen. Und mindestens sehe ich, dass es einigermaßen flüssig läuft. Okay, Shooting Range habe ich gehört. Hast schon markiert. Aber ich glaube, Ist langsam geworden, mein Freund. Ja, sorry. Gehen wir gescheiter Hospital wieder. Nein, du bist alt geworden, du bist langsam geworden. Du bist in die Jahre gekommen. Ich bin ein Jahr jünger, ein Jahr älter als er. Nein, das schaffen wir Bist du in die Jahre gekommen, dass du langsamer geworden bist? Ja, ich bin ein alter Sack geworden. Sack bist du immer gewesen, oder? Was gehen wir jetzt? Shooting Range? Range! 3, 2, 1, raus! Doch! Die anderen zwei sind nicht raus, die fucking Noobs. Einer ist nicht raus. Nein, ich schaffe nicht so weit zu fliegen. Also, ich will doch früh aufmachen! Also 3, 2, 1, auf! Du gehst ins Spital, das ist natürlich super, ja, das ist eine geile Idee, Alter. Ja, im Spital ist immer gute Chance. Ja, gehst du im Squad, gehst du allein ins Spital. Scheissegal. Nein, no, da stirbst du! Es passiert schon nichts. Wenn wir Wette abschließen, wie lange das geht? Es passiert nichts, wenn ich sage, es passiert nichts. Das würde ich ja nicht sagen. Ich achte mich schon drauf, bis du nicht mehr im Fallschirm inne bist. Zum schauen, wie lange es geht. Oder bist du fremd? Schau mal zu ihm rüber. Fuck, jetzt hab ich Angst, dass du ja. Er ist immer noch oben! Ja, er ist der Letzte. Alle anderen sind schlank gelandet und er ist immer noch in der Luft. Nein, ich meine den Zuschauer. Oh. Ey, du bist der geilste Junge, der existiert, ja. Ganz ehrlich. Du bist der geilste Junge, der existiert, Junge. Junge! Junge! Umso öfter Junge sagst, umso mehr Zuschauer bekommst. Junge! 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 Shit, ich schaff's nicht. Also gehen wir ein paar Noobs correct, kann ich gehört. Junge. Junge. Ich hab gehört, ich schaff's nicht hin. Ich auch nicht. Ich seh, das ist schon. Oh, der no. Was, ich schaff's für nichts? Ich schaff's nicht. Ja, ich hab. Es ist einfach viel zu weit runtergegangen. Ja, na, ja. Ja, eigentlich schon, ja. Jetzt muss ich den Schaklon-Move machen und auch anfangen auf Englisch streamen, dass ich mehr Leute. Den Schaklon-Move? Finde. Ja, du redest einfach Englisch und mehr reden eher Deutsch. Deutsch, gell? Das passt gut zusammen, okay. Ja. Aber kannst du mal anfangen, Oli, gell? Wir machen einfach. Hello! Wir machen einfach zwei Sprachen für die ein minder Bemittelten, für die Asylanten von uns. Das ist Marktlücke. Wir machen bilinguale Streaming. Bilinguale Stream, Bitches. Jedes Wort, du auf Deutsch sagst, sagst du nachher auch auf Englisch noch. Ah ja, das kann gar nicht aufregen, nein. Und weil du bist, gibt's dann die Spanische-Woche, da sagst du jetzt Wort eigentlich Spanisch. Ah, die Spanische-Woche! So wie man schreibt noch, gell? Die Spanisch-Woche! Die Woche ist ein bisschen Spanisch. Oh lol, ich habe die neue Waffe gefunden, nice. Bilingual ist da. Hoi alle! Hey, die neue. Ich habe gehört, dass die neue Waffe ziemlich nice ist. Oh lol. Wie heisst sie? Mini M40. Weiß ich doch nicht, ich hab nicht geguckt. Ich hab grad voll einen Front Flip gemacht und jetzt out of the. Was? Aber der Front Flip. Der Front Flip ist. Was hat die neue Waffe da für Aufsätze? Weißt du das etwa? Scharfschütze. Das ist Scharfschütze gewesen? Ja. Es ist halbautomatisch Scharfschütze gewesen. Voll nice. Soweit ich sehe, in den Videos und so, das ist ziemlich gut. Das ist wie eine SKS, hat mit praktisch keinen Rückschuss. Oh, nice. Apropos SKS, da liegt eine. Apropos, I don't give a fuck. Apropos, fuck you. Habt ihr im Bunker schon gesehen? Jupp. Beide? Nein. Nein. Sollen wir ins Spital gehen? Nein, sind viele Leute rum gewesen. Aber. Was? Unglaublich. Hey, das hätte ich jetzt aber nie gedacht. Hey, hey, hey. Was hast du für ein Auto? Pech. Ich habe einen Buggy. Ein Buggy. Hast du keinen Jeep oder so unterwegs gefunden? Boah, aber dem ist das Affen. Hey, da ja. Ja. Dem Da ja, ist da der ist ein schöner scheiß Affen. M16 für dich. Oh, nice. Da ist ein Karabiner für mich. Oh shit. Von mir aus. Hast du das mit dem 16 nicht? Oh, ich wollte M16. Aha. Ich stehe noch niemand drin. Aber zuerst mal tun wir noch. Ah, nice. Wundert, was für die neue Waffe so ist? Ist ziemlich laut. Ach, was? Laut. Ah, laut ist sie. Da unten liegen noch Da zwei ist in sie doch. Westen. Oli. Wenn wir noch. Ich habe schon eine. Wenn wir noch in die Stadt fahren. Safe. Fix. Und eben, falls du willst, zuschauen, mein Name ist Senpai Oli. Hab ich eingegeben, hab ich gefunden. S gross, O gross, alles zusammen. Jetzt ist es zusammen. Wo ist der M16, Oli? Im Haus innen. Willst du einen UMP? Ich hätte noch einen, den du brauchst. Ich gehe für die Du Stadt fahren, Hurensohn. mich dort anfallen. Du Was? verfickter Hurensohn. Hast einfach Munition Dann weggenommen. habe ich die Muni genommen, weggenommen. Ja, Jetzt ich brauche die Die Energy auch. geladen und legen. Weißt du, das lohnt nicht für dich. Da mir immer, was machst du so weit dahinter? Ich geb dir auch etwas, Oli. Was willst du mir Schuss die Jacke geben oder was? Da, Nein, da. Nimm mich mit. Hallo. Ja, komm ja. Nein, du kommst nicht zu mir. Überfahr mich nicht, gell? Alter, das bin nicht ich. Kannst schon lesen. Fuck off! Fuck off! Fuck down! Also, steig ein. Los, was? Also ich gehe schon mal hinten in deine. Nein, scheiße. Shit. Also ich gehe schon mal Ja, wir hinten müssen in in die Stadt, deine. du Depp. Du willst in die Stadt? Ja, aber vielleicht, weil alle anderen auch dort sind und wir ein Team sind. Vielleicht du, Alle anderen da, ja. Ich bin der Einzige, der da ist gerade im Ja, Moment. der Remo auch. Scheißegal. Ich bin neben dir! Eben sag ich ja. Es sind alle im Team in der Stadt. Der Remo Nein, auch, alle ich im bin Team neben gehen dir. in die Stadt, hab ich gesagt. Ah. Oder besser gesagt auf dem Weg. Ausser er halt. Braucht jemand Kompensator MP oder taktisches Lager? Nope. Nope. Hat jemand Hey, was? zweifach suchen? Ja. Nein. Also komm da rein. Ah, ich on drei my way. Westen, nice. Ich hab zwar drei Westen, aber keine fucking Panne. Ist einfach nicht geil. Ein Moment, wenn du lieber Pfanne hättest, anstatt drei Westen. Rain me. Hell, Udo ist... rain. What? What? Was? Dario, willst du einen Tommy Gun? Das ist keine Tommy Gun, das ist Maschinenpistole. Sieht ja noch aus, ist nicht das gleiche. Die ist neu. What the fuck? Aber sie schießt gleich wie Tommy Gun. Einfach nicht so Du präzise. willst sie Schießt weniger. mitnehmen? Nein, also ich finde sie nicht krass. Sie schießt weniger präzise als Tommy Gun. Und sie hat nur 30 Ich Schüsse. schieß dich auf, ich nehme sie mal mit. Sie hat nur 30 Schüsse, gell? Ja, ist schon gut. Ist ziemlich verständlich. Was hat die für Muni? ACP. Okay. So, jetzt habe ich zwei neue Waffen. Nice. Running Man. Der Remo, hast du das Auto gehabt, um da hinzukommen, oder? Ja, ich bin gelaufen. Aber es ist doch ein. Wir haben jetzt zwei Jeep, wir haben zwei Buckets oder nur einen? Einer. Einer. Wait, what? Das. What? Das Sturmgewehr hat Aufsatz von einer MP. Was du gedruckt? Was glaubst du? Da, das Gewehr da, ne? Also das ist Maschinenpistole. Ah ja, Ein du musst. Aufsatz von MP. Ja, es ist auch eine Olli, es ist eine Maschinenpistole. Was heisst MP abgekürzt? Ja, hey. Aber das ist nicht die normale UMP, weißt du? Was? Was? Was hat das mit UMP zu tun? Weil UMP so die normale MP ist, weißt Ja, Vector auch. du? Das ist so die To-Go-To, weißt du? Aha. Hat er bekommen? Geschafft. So. Aber Ja, die langsam in die Zone. Wenn es wie Ding ist, dann wär's ja, wenn die UMP Mach mal ist, jeder eins aus. Also macht jeder noch das aus, was drin ist, dann gehen wir. So easy to learn, impossible to master. Nice. Das tut Das sehr gut. Das ist die UMP. Also, Kind, ich kann einen mitnehmen. Ja, Der, ich wo habe den der, wo den zuerst vorne auch gefunden. Der, der zuerst bei mir ist, nehme ich mit. Da ja, da ist noch ein Buggy, gell? Also, Dann nehmen wir den. Ich bin schon ein bisschen weiter. No, Zone, no, no. Don't do it. Tschüss, Remo. Komm ab, Stigi. geht's zusammen. Steig ein, steig ein, steig ein. Digi. Kollege, What the fuck? ernst? Okay, kannst fahren. Ja, da ja. Ich hoffe, du lässt den Remo nicht fahren. Nein, ich hab mich Sehe ich nur aus, Olli. überfahren. Ja, Irgendwie. ist Benzin dabei. Schwein, Nein. du. Brauchst du es? Ich habe ein Schnellwechselmagazin Sturmgewehr, brauchst du es jemand? Nein. So, Ich hätte ein Wangenpolster für Dessert, braucht das einer? kann ich die auf Kann die ich Waffe drauf tun? Nein, kann ich nicht. Ja, nein, kannst du nicht. Also gehen wir irgendwo drüber, markiert irgendjemand. Tschüss! Oh, der ist schon. Bin ich gewesen, bin Das ich. ist vom Dämmer gewesen. Kommen Was ist wir der da Dämmer, das ist der Emin, du Volldepp. Das ist das Gleiche. Nein, ist der schon hat jemand Spaß. Da bin ich schon gewesen. Ah, Was? stimmt, ja. Warte, gehen wir? Gehen wir Bitte zu in die Gott. Zone? Ja, wo ist die Zone? Dankeschön. Ich hab auch. Okay. Oh, wir müssen aus der Bombenzone. Ich hab mal etwas probiert, Ja, der passt Blau. Dann ist mich wunder, wo der Loot könnte landen. In der Zone vermutlich. Wollen wir den Jeep nehmen? Oder haben wir zwei Autos? Dann lassen wir es, glaube ich, mit zwei Autos. Ja, das ist hure weit weg. Ja. Können wir ein bisschen snipen? Wir haben Schuss zwei aus der Sniper Stadt, jetzt. Schuss aus der Stadt. Auf uns. Pass du. Oh, trifft Hey, gut, du auf mich. trifft gut. Ist Sie gehen nur auf euch. Nein, unsere Reifen, sie haben unsere Reifen geschossen. Shit. Wir können Wir könnten haben den wieder Reifen zurückgehen und das Auto holen. Ja, fahren zurück und holt den Jeep. Sicher? Ja. Also Ja, wir fahren vor nach ihnen. vorne. Wir fahren nach wie vor. Und Schauen, ob schauen, ob vorne da vorne etwas etwas ist. Da ist irgendwo ein Auto. Nein. Gehen den Jeep holen, das schafft wir noch, bevor die Zone kommt. Locker. Es geht nicht um die Zone, es geht darum, dass die anderen uns noch abschießen. Es gibt zwei Brücken. Fuck, nein, warte. Über die sind Nein? wir ja schon. Über die im Bett sind wir ja schon. Tschüss, What the tschüss, fuck, als ob da Schuss, niemand Schuss, das Schuss, fucking Auto Schuss, hat. Schuss, Niemand Schuss. aus. Schuss, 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 Balltür Schuss, offen. Schuss, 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 Schuss. Ja, ist schon gut. Gehen wir in die Häuser, Remo. Ah. Falls jemand Scar finden, ich glaube, ich würde sie nehmen. Ich hätte noch Muni für dich. Oh fuck, nein, ich bin so ein Vollidiot, was habe ich gemacht? Ja. Leck doch meine Eier. Ich bin einfach ausgestiegen, weil das sich am Fahren Ich könnte mal F drücken, weißt du? Jetzt müssen wir einfach bis wir uns in die Zone. Also nicht in die Zone, aber wir müssen die drei einfach, meine ich. Das Auto hinter uns. Leg am Boden, leg am Boden, leg am Boden. Merci, gell? Moment. Also los, komm, komm, komm. Ja gut, Wenn das fucking Auto suchen, komm zurück, sie holen. Zurück. Da ist ein Jeep. Das ist ein Jeep. Ich fahre auf den Berg hoch. Ich kann mir holen. Und der hinter gesagt, du, ich kann nichts. Ich kann nur, also ja, kein Visier. Komm schon, irgendwo muss das fucking Auto stehen. Irgendetwas. Oh Scheiße, das sind Leute, das sind Leute, das sind verdammt viele Leute. Wow! Nein! Ich kann dich nicht holen. Ich sehe sie dort oben. Ja, genau. Weiter links ist noch einer, gell? Der ist gerade runtergesprungen. 200 Meter sind das, oder? Könnte jemand herkommen, ja. Scheiße, 3 Leute. Fuck! Kann man da nicht Ding machen? Bei Call of Duty Last Standing, da ziehst du einfach einen Revolver vor. Wenn du einen gefunden hast. Wenn du ausgenockt worden bist. Das wäre viel geiler. Verdammte Scheiße, ne? Oh fuck! Das war nicht mehr gewesen! Wie viel ist das Häuschen? Oh. Es sind ein bisschen mehr als 200 Meter. Ein Häuschen. Du musst ein bisschen höher. Was? Das Häuschen, das glaubst du? Also so ein Häuschen auf der Minimap. Was mach ich denn? Ich snipe ein paar Leute Oh, am Berg ab. nice. Und die snipert mich ab. Du bist ja aufgestanden. Nein, im Liegen haben die mich getroffen. Wegen dem bin ich aufgestanden. You know. Aber jetzt für. Scheiße. Ah, es nervt mich, dass ich kein Visier habe. Ui, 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 ui. Was ist? Trefft jetzt Der hat dich? mich getroffen. Ja, der hat mich getroffen. Ja, komm, verpissen wir uns. Suchst du irgendetwas zum nicht. Heilen? Was hast du? Hast du Verband? Ja. Willst Ja, die würde ich gerne zwar nehmen. Ja, 5, 4 oder 10 oder auch. Gehen wir einfach weiter. du? Richtig zu den anderen, hä? Ja, voll. Ja, gut. Das wollen wir lieber nicht. Sie sind tot. Okay. Ich habe nicht mitbekommen, dass sie gestorben sind. Ich auch nicht. Brauchst du ein Stellwechselmagazin? Nein. Ist gut. Bis wir uns kommen. Oh, schöner Treffer. Aber er hat mich nicht getroffen. Steht da vorne jemand oder ist das ein Gebüsch? Das Gebüsch. Exakt, ja, die Gebüsch. Weißt du nie wirklich, was es war? Nein, es ist Treffer! Aua! Hey, ja. Oh lol. Hast du Energies? Ja. Hast du mir Hast eins? du ein Dings? Ah ja, hast du. Raus, Stoss. Sollen wir die fighten? Ich weiß es nicht, ich glaube besser Sucher. Das Problem ist, ich habe gar keinen, weißt du? Also ich kann nicht Ich mehr könnte dir helfen. Zweier geben. Zweier könnte ich geben, aber nicht so. Kind, wie sind die gestorben? Ich habe irgendetwas verstanden, von wegen, es weiter weg. seien hure viele Leute auf einer Stätte gewesen. Ja, das habe ich auch verstanden, alles klar. Hm. Hauptsächlich ich Eine habe eine ist- Pfanne gegen eine Pfanne. Das neue Sniper ist geil. Weiss ich. Sie hat die schnellste Kugelgeschwindigkeit. Ja. Das bedeutet, wenn jemand ist, wo. Aber hast du mich 556er? Ja, Auto. warte mal, gibt es gerade noch mehr? Psst, Auto. Oder nicht? Da kannst du mir noch kurz klicken. Komm da, your Headshot! Ich mach das Auto. Oh! Lol. Shit, Alter. Das ist- Junge, Junge, Junge. Das ist von oben Da gekommen. liegt Munition und da hinten ist Dings Pfanne. Was? Da ist die Pfanne. Ich würde die Tür wieder zutun, Ja, nur so mach Tür nebenbei. Wer hat die Tür aufgemacht? Wie viele Energies hast du? Oh, ich höre jemanden im Ich habe nur noch Ingame-Chat. Schmerzmittel. Ich habe jemanden gehört, Ingame-Chat. Dann laden wir doch. Ist jemand in der Nähe, heisst das. Nicht unbedingt. Ingame-Chat ist verdammt laut. Ja, es sind vermutlich die, die vorne bei dem Haus. Wie viele Energies hast du noch? Ich habe nur noch Schmerzmittel. Wie viele Schmerzmittel hast du noch? Eins. Ja. Nein, los. Okay. Schau ein bisschen früher durch das Fenster einfach. Ah, dort ist glaub ich einer gewesen. Dort gerade neben dem Haus. Ah nein. Wie soll ich sagen? Ich weiss, es ist Ja, das fast hat gleich, gerade so aber- ausgesehen. Ich weiss, es ist fast gleich, aber genau so. Wie weit sind die Häuser weg, Remo? 200. Etwa, ja. 200 ungefähr. Ohne, macht Scheiß. Oh, Motherfucker. Wir könnten die von der oben runter snappen. Ja, du, wir müssen jetzt sowieso rein, also. Ich hab darum Ich gesagt, habe ja. immer gesagt, du, ich habe immer noch eins. Kommt jemand, pass auf! Er säckelt ums Haus. Achtung, dort ist einer gewesen. Gerade an das Ding. Psst. Dario, schau du einfach an der Tür. Schau du an der fucking Ich muss hören, Tür. wo er ist. Achtung! Hat etwas eingerührt? Ja, was echt? Bei mir jetzt shit. ist auch noch einer. Also ich hab jetzt gedacht, der hat jetzt eine Packung Munition drin gehört. Oh. Jetzt. Hey, schau, noch einmal Munition, könnt ihr einsammeln. Machen wir doch glatt. Hast du nur ausgenockt? Fucking Oh. Bird! Alter Remo. Wah, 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 wah. Der Scheiß Burst. Hä? Aha, jetzt. So, jetzt aber. Jetzt lassen wir das Hühnchen schmecken. Hey Remo, habe ich dir eigentlich wegen dem Bay erzählt gehabt? Die Mutter reagiert hat. Nein. Ich habe ihr gesagt, ich kann das Bay abgeschlagen. Sie hat gemeint, ich sei am Bahnhof Luzern in einer Schlägerei. Okay, alle. What the fuck? Weil Was? dein Bein blau angeschwollen ist. Ja, sie hat gemeint, ich Wie, als ob jemand mit der Golfschlägerei. Faust... Gut, ging ja, aber nein. Was? Es gibt kein Tommy Gun mehr. Es gibt keine Tommy Gun mehr. Nein, es gibt nur noch Maschinenpistole. Ja. Okay. Ich habe ihr den Finger gezeigt, die hat wirklich gemeint, wenn wieder etwas passiert, habe ich gesagt, nein Mann. Wäre ich in eine Schlägerei reingekommen oder so, dann wäre ich sicher nicht so locker drauf gewesen, wie dort, wo ich mir das Bein angeschlagen habe. Ich würde viel anders daraus, wenn einer wirklich voll würde reinhauen. Dann ist das Bein aber nass. Weißt du, kommt sie mit so Sachen, nein. Hast du eine Schlägerei gehabt? Nein, aber nicht. Bin auf die Schnorre Sie hat nur auf die Schnorre gerührt. Jetzt ist das ganze Bein blau. Ja, das ganze gottverdammte Bein ist und ein nein, bisschen weisst du nicht. Und dort ist Blut rausgelaufen, es ist alles bis zum Fuß blau-violett. Also, 3, 2, 1 und go! Wir sind viel zu früh raus. Es geht. Ah, scheiße. Nein, das Problem ist, jetzt will wahrscheinlich auch andere Leute da sein. Eben, die wird schneller und jetzt wird nämlich ja, mal, würde ich muss sagen. nicht sein. Muss ja, nicht sein. Ich habe gesagt, wird vermutlich kann sein. Ziemlich sicher, theoretisch. Ja, theoretisch, vielleicht. Und... Lol, das ist da an mir vorbei, ey. Eine Gruppe ist sehr wahrscheinlich einfach noch da. Zwei Leute habe ich gesehen bis jetzt. Ich gehe in den hinteren Teil. Schau, Remo, schau auf, wo die sind. Ich bin im hinteren Teil. Oben mir. Das bin ich. Mhm. Ja, ich sehe da einen im oberen Teil. Bei den Dings. Ja, das bin ich. Beim unteren Bunker ist er. Ist einer in ich habe eine Granate, easy. Es sind zwei weiter südlich in der Nähe von der Stadt bei mir gelandet. Ich bin im oberen Bunker. Okay, jetzt gibt's Revolver-Action. Einer ist gerade im Shooting Range hingelandet. Der ist AFK, der ist AFK! Mach ich den einfach einen Headshot. Säcke schon weg von mir, du Wichser. Der hat Shooting Range und raus. Rund raus? Wo ist er? Eine Stunde. Wo unten? Im Ding unten oder was? Ja. Ah, super, im Bunker. Da ist ein Molotow explodiert. Ich brauche einen Rucksack. Da ist jemand, er schraubt den SK12. Kommt schnell, kommt schnell. Dort ist noch jemand hinter dem Haus, er ist beim Haus, er kommt runter. Er kommt in deiner Richtung, Oli, wow. Er hat mit der S12 daneben geschossen. Es sind zwei Leute oben. Gerade oben dran beim Bunker. Sie kommen in die Shooting Range und einer ist gerade beim mittleren Teil. Ja, ich oh fuck, ich muss sie raus. Hey, wieso bin ich raus? Bitte, Chef? LOL. Achtung, hinter dir, Olli, hinter dir, hinter dir! Wo? Ja! Es hilft mir nicht, wenn du sagst hinter mir und sagst nicht wo! Genau sagen. Du hast gerade in meine Richtung geschossen. Was? Du nicht zielen, so mit dem. Mit der Pistole musst du nicht so zielen, das ist komplett unnötig. Schieß normal aus der Hüfte mit der Pistole. Ja, das ist besser. Ja, du hast verloren. Oder mach First Person. Hey, nein! Nein, First Person ja nicht. Du hast verloren, wenn du das machst. Ich hab's voll versaut. Ich meine First Person aus der Hüfte. Ist trotzdem genau schlecht. Nein, das schießt genau. Du hast viel zu viel Zeit für verschwenden. Ja, ich meine, wir sich vorbereiten. Nicht selber kommen. Ja, weißt du, ich schau so hinter mir. Ist niemand dort. Hättest du mindestens können sagen, dass er neben mir ist und nicht hinter mir. Ich habe nur dich gesehen, ich habe nicht gewusst, in welche Richtung du schaust. Ich habe nur gesehen, du hast in meine Richtung geschossen zum anderen. Ja. Und dann ist ja genau auf der anderen Seite von dir. Ja, Wenn ich denke hinter mir, dann denke ich der hure untere Teil. Ich habe einfach von dir aus gesehen, einfach hinter dir. Einer ist um 180 Grad drei und fertig. Han ja! Er war nicht dort gewesen, hast du selber gesehen. Ich hab mich gedacht, das war nichts dort gewesen. Ich komme runter und ich sehe, dass er nicht mehr war. Hinter der scheiß Mauer. Ich glaube, ich hätte sich ja Hast du bewegt. gerade um die Mauer rum von mir aus gesehen, aber weißt du? Wie hättest du dem dort gesagt? Neben dir, hinter der Mauer vielleicht. Er war ja nicht mehr hinter der Mauer gewesen. Wenn wir auch noch an dieser Mauer müssen entlanglaufen. Von mir Neben aus dir. gesehen. Es hat nur noch eins neben mir sein. Dann muss ich sagen, bei dir in der Nähe ist irgendwo ein Gegner. Ah, ja. Danke. So im Umkreis von 200 Meter. Ja, würde man sagen. Das Hey, irgendwo im Umkreis von etwa 1000 Meter ist ein Gegner. Ich würde sagen, mild oder Schuhe. Achtung, Oh, oh, nicht neben von dir beiden. ist ein Gegner. Range? Ah. In Was schon in Range. der Shooting Range? Ja. Ja, im Umkreis von 34 Quadratkilometer, 63 Quadratkilometer ist ein Im Gegner. Umkreis von dem Flugzeug ist ein Gegner. Nein, weil die Map ist nämlich 63 Quadratkilometer groß. Also ja, muss ich wieder aufpassen. In diesem Spiel die sind Gegner. Ui, ernsthaft? Ja, Ich ja. denke, ich muss euch abschießen. Das will. Aber wegen dem warst du so scheiße. Ich würde sagen so, nein, eben nicht. Nicht wie die letzten paar Mal. 3, 2, 1 aus und einfach genau bei 3, bei 2 und bei 1 ist jemals einen rausnehmen. Einfach, wirklich bei jeder Zahl ist einer raus, hey. Einfach bei 0 bin ich raus. Hey, Emo. Der, der rausgesagt worden sehr ist. viel. Ja, Emo, das erklärt sehr viel, dass du so scheiße fährst, wenn du jetzt probierst umzubringen. Es ist mindestens einer kleiner dort. Es ist mindestens einer kleiner dort. Der Mensch. Wirklich gesehen. Ich sehe noch nichts und ich bin glaube ich der Erste, der da ist. Oli, ich bin weiter und tiefer als du und er ist genau neben mir. Also, Sie sind vor mir. Er landet hinten, glaube ich. Ich gehe unten im Bunker, ich gehe unten im Bunker. Wie viele sind da überhaupt? Zwei Ich bin gesehen. zwei. kaputt. Ich sehe zwei. Ja, Einer landet im hinteren Teil und einer landet bei euch. hab ich schon gesehen. Scheiße, scheiße, Dann scheiße. Scar, Scheiße. dann Scar. Nein, nein! Nein, verdammter Wichser! Scheiße! Fucker. Ich bin tot. Ja. Dumme Hurenschwanzlutscher. Etwas sagt man nicht. War sicher. Er hat einfach vor mit Schrotflinte genommen, ich bin ihm hinten nachgesagt und habe ihm leise vergriffen. Nein, Was macht er? Dreht sich um, bam. Ja, Ist ja schon recht, wenn ich das andere mache, aber nicht, wenn mir so etwas passiert. Verläuft die Welt, es dreht sich alles um mich. Egoist. Ego ist das Beste. Also ich mach sie jetzt weg. Du kannst Lego auch nicht ohne Ego. Nein, das spielen. Schlimmste ist, dass das zweite euch alle weggeholt hat. Ja, ist nicht schlimm, wenn zwei und mir nichts. Nein, der Rest ist auch weg. Es sind einfach alle weg, weißt du? Einfach alle zusammen. Nein, das ist der Ali ist noch rum. Aber ja. Das ist jetzt wie Mühe aus. Ich wette, die wollen noch für mich gehen. Ich muss einfach da warten. Anal. Ja, das haben wir letztes Mal gemacht. Wir haben mit das ganze Team geholt, Oli. Einfach warten. Mach ich die? Warum bist du jetzt gerade geliefert, Dario? Ich hab Oh, ja. keine Lust mehr. Player unknown oder was? Ja. Nein, dir zuzuschauen. Ja, das auch. Oli gleich, Shark runter. Gleich, gleich. Mach ich Nach dem die? Arc spielen. Was mach ich dir? Die kommt mir einfach dort im Zeug rum! Weißt Ich weiß wahrscheinlich, dass du zuschaust. du? Also sind jetzt dort. Die vermehren sich, hä? Wie die Hasen. Ja. Richtig schlimm, die Buben. Weißt du, sie sind umgesprungen wie die Hasen, sie vermehren sich wie die Hasen, was kommt denn noch? Gehört's noch gut, so gut wie Hasen, oder wie? Ja, sicher. Oder fangen sie auf dem Boden an rumtrampeln, wenn sie einen Gegner sehen? Hast du ihn gesehen neben dem Haus, hä? Ja. Okay, einer geht jetzt runter. I need to pick them one by one. Wo ist der letzte? Also ich sehe drei Leute. Also ich weiß, dass drei Leute da sind. Aber einer von denen weiß ich, kann ich keine Ahnung, wo er ist. Vielleicht sind sie nur das dritte nie. Nein, dort im Haus ist einer. Ah, dort sind die anderen zwei. Der andere ist jetzt hier unten im Bunker, aber. Sie können wieder einfach rumspringen. Ja, weißt du? Vielleicht vermehrt sich jetzt wieder. Ah, jetzt sind es plötzlich 5, 6. Jetzt sind es plötzlich 4. Stell dir vor, der Loot einfach direkt neben Molly so. Easy. Also easy. Ja, nein, eigentlich nicht. Ich denke so nicht mehr. Alter, ich muss jemanden off guard treffen. Probier's noch. Jemand sollte da einer kommen, der haut auf. Dann schiessen wir, dann können wir jetzt vielleicht schauen. Ja, ich schiesse einfach so geschwind. Wenn so eine Leuchtrakete schiessen. So Jungs! Wisst ihr was das Spiel ist? So Jungs, da bin D4. Lol, dort vorne. Dort, Pitten! Jetzt sind sicher die anderen zwei, die ich auch noch gesehen habe, kommen. Der Typ säckert den Neger. Lol, ich glaube, den hab ich gar nicht gesehen. Nein, hat er dich nicht. Gut geschossen. Ja, hast du gesehen, wo die Schüsse hergegangen sind? Die sind noch knapp, im Boden vor ihm. Jetzt weiss ich jedenfalls, dass nicht jemand auch war. Ja, die sind jetzt im Ober. Ich möchte auch so einen Scheiß schießen auf die eigenen Leute. Haben doch selber abgeschossen oder was? Nein, wir haben nicht mal Waffen gehabt, das war das Problem gewesen. C4 wäre schon lustig. Mit so Remote Explosive. Ja, so, du hast noch draussen, sag mir, bis 100 Meter Entfernung kannst du noch zünden. Schmeißt dich schnell vor einen Bunker rein. Bam. Also da ins Haus. Schiessen? Ja. Ich schiesse einfach rein, ich gehe ins Haus rein und bam, alles weggesprengt. Und es gibt auch solche kleine Hütten, die gerade neben der Straße stehen. Du schießt einfach vor zu an der Tür, es fährt einer mit dem Auto vorbei, zündest das Teil. Dann läuft es sich eben, müssen alle aus dem Auto raus, weil das Auto halt buggy ist. Ja, Freifahrtschein für gratis Kill. Das ist schon witzig. Ich glaube, wenn es C4 explodiert, musst du die Leute nicht umbringen, die im Auto sind, sind sie glaube ich schon tot. Ja, kommt drauf an. Ja, immer noch Radius und Brennkraft, die mit der Zeit abnimmt, also mit Distanz und Schallwellen und so weiter. Das ist ein Spiel, nicht real life. Ja, alle dort hast du so einen Radius von 20 Kilometern und du wirst immer gewonnen haben, das ist einfach so. Ja, ist also wenn sie es bei dir machen. Wenn du es bei denen probierst, dann musst du C4 auf denen drauf kleben, sonst darfst du es nicht. Was ich auch für jemanden mal gesehen habe, ist so einer, der hat sich im Auto versteckt gehabt und hat das Auto so parkiert, dass die Hintersitze im Busch waren. Dann hat man den nicht gesehen, da sind ein paar fremde Spieler ins Auto eingestiegen, sind losgefahren und der hinter dran hat natürlich diese abgenannt im First Person. Ja, das habe ich aber auch schon gesehen. Schon geil. Oscar L. So, ich rauche jetzt erst. Schmuck. Ah, Scheiße. What the fuck? Schnell. Hä? Oh scheiße, Remo. Hm? Die Geräte von deiner Mutter sind noch bei mir. Was? Wir sind den Kebab gegessen nach dem Arbeiten. Bin in die Zigarettenpost und hat Remo gesagt, oh, für die Mutter hätte ich auch noch sollen. Dann habe ich gesagt, ja gut, dann haben wir für sie auch noch ein Päckchen. Das habe ich das gleich noch bei mir. Nice. Und ich habe eine Flasche Jack Daniels gehabt bei mir in meinem Arbeitsschränkchen. Jetzt hat es der Chef gesehen und der ist mich zusammenschiessen wegen dem. Wieso? Dann hat er gesagt, Gott verdammt, wir haben vor 2 Wochen einen Unfall gehabt. Jetzt haben wir da dein Ding gefüttert, weißt du, bei der Schrankuntersuchung, wie einmal im Jahr stattfindet. Ist Alkohol drin gesehen, weißt du, es geht nicht lang. Und dann sagen die Leute, ja, 1 + 1 gibt 2, oder? Der hat gesoffen beim Arbeiten, dann sagst du, Schnurren geht. Und dann habe ich gesagt, hey, nein, das hat mir der Schelbert geschenkt zum Geburtstag. Und ja. Und gleich kannst du davon gesoffen haben. Ich habe ihm gesagt, Joachim, ich schwöre auf alles, ich habe nicht gesoffen, der Unfall hat nicht mit Alkohol zu tun. Weißt du, es war doch so einfach. Ist die Flasche offen gewesen? Ja, ja, ich habe ja, wieso hast du sie denn immer noch dort? Ich habe vergessen, sie mit heimzunehmen. Wow! Weißt du, wenn sie einfach noch zu gewesen wäre, dann hättest du das können bringen, aber sonst? Ja gut, wenn sie zu gewesen wäre, dann hätten sie es wahrscheinlich auch selber schon gesehen. Wenn sie es hat eine mündliche Verwarnung gegeben, aber mehr nicht. Ich habe die Flasche schon rausgenommen, ich habe die mit heimgenommen. Vielleicht zippe ich heute oben noch ein Schlückchen davon. Oder wo nimmst du sie mit zu mir? Nein. Nein. Ich weiß es ja nicht so gern. Nope. Easy. Ich habe dem Herr Remo auch schon mal einen Kaffee Spezial angeboten, aber er hat ihn nicht so gern gehabt. Sie ist ein bisschen zu spezial gewesen. Du hast es nicht gern gehabt, ich habe mich ausgesoffen. Ich habe mich ausgesoffen. Kaffee Spezial. Nein, hast du nicht, hast du es ausgelernt. Ah, nicht? Ja, hast du. Aber schon, glaube ich, wegen dem Joint gewesen. Du, Emmy, denk dran, es sind immer noch 2 im Livestream, also, gell? Ich Was, ein Joint ist nicht illegal. Ja. Ja, weißt du, wenn wir weiter vorreden über andere Sachen. Ah, ja, das ist mir schon bewusst. Ja, was, also, Joint ist nicht illegal. Was für Sachen? Joint ist nicht illegal in der Schweiz. Oh, was? Wenn du einen Joint rauchst und die Polizisten haben den Verdacht, dass du Gras könntest bei dir haben, die durchsuchen dich und finden kein Gras. Dann müssen sie davon ausgehen, dass das keine Marihuana-Zigarette ist und du darfst den Joint vor denen weiter rauchen. Du darfst Joint in der Schweiz rauchen, hast du das nicht gewusst? Ja, aber wenn die kontrollieren, bekommst du trotzdem Anschiss. Nein! Hey! Oh, Kollegen haben das letzte Mal kontrolliert. Ja, deine Kollegen sehen auch alle aus wie Crack-Junkies. Du bist ein Kollege von mir, Olli, das sieht übel aus. Siehst du, ich tu mir das mindestens anschauen, weißt du? Weißt du, ich seh. Du gehst es immer hinzu. Ja, gell? Also jetzt mal ganz ehrlich, Zusammenschiss kann dir jeder geben. Nur weil ein Polizist sich zusammenschießt, heisst so lange noch nicht, dass es illegal ist. Oh Gott. Okay, wie sind wir jetzt meine Schwur? Einfach das Thema aufhängen, das ist nichts. Hey, nee. Ich bin auch im Olli gesehen, dass wir einen Crack-Junkie. Oh, Scheiße. Hey, nee. Jetzt muss es aber bessern, muss ich zugeben. Man braucht schon mal Iguana, wenn man mehr hat. Nein. Sind die scheiß Gegner? Ah, nein, jetzt im Ernst. Du läufst über das Eis, ob mir schon noch gelootet da oben. Weißt du, ich säckle ja schon so mitten im scheiß Feld um, aber ich sehe niemanden. Lieber so als andersrum, oder? Dass ich dich sehe. War ja auch nicht schlecht. Ich bin doch fucking allein. Und bis zu 10 Gramm. Das zahlst ja nur einen Bus von 100 Franken, aber 10 Gramm, wenn sie verwünscht, gibt es ja schon Anzeige, aber ja. Ja, du bist ein Dealer. Dieser Weg gibt es noch einen Ordnungsbus, ist doch chillig, oder? Wenn Ja, du das das sieht Zeug ja keiner. wegzahlst, etwas. Ja gut, aber du bist 18, bei dir ist es nicht anders. Nein, auch so. Aha. Ja, und unter 18 bekommst du einen Brief, auch kommt deine Eltern Brief. Oh wow. Ja. Oh, jetzt Ja. kann ziemlich schlimm sein, wenn deine Eltern nichts davon wissen. Ja, hey. Weißt du was? Du musst es ganz einfach nicht machen, so einfach ist es. Nein. Du musst Ja. cool sein, darum musst du es machen. Jetzt fängt das wieder an! Ja? Jetzt fängst du wieder von vorne Ja. an, Alter. Das, was Nur wir coole miteinander Leute machen diskutiert das. haben. Ja, nur coole Leute machen das, habe ich gehört. Ja. Wie viele Leute sind gerade am Zuschauen da? Einer oder zwei? Oh, hast du einen drauf? Los gleich! Ich mag nicht Kind. Okay. Die Neger haben mich getroffen. Also mir schaut einer zu. Also einer. Ich erzähl dir etwas. Oh, Also einer. Das ist der Grund, wieso Leute rauchen. Das ist eigentlich nein, jetzt voll fängst du mit dem Kollegen an, oder? Ja. Oh Gott. Musst du dir mal vorstellen, bist in einer Bude, es raucht einfach niemand. Alle sind nur am Arbeiten. Und du denkst so, ja, es ist viel toll. Es nicht verklemmte Leute, weil sie Hemmungen haben und so. Und dann gehst du mitten in der Kälte raus. Es ist Winter, es ist arschkalt, aber du musst raus, weil es nicht raucht. Was machst du? Wow. Du dich heilen, Kollege. Der Neger hat mich verdammt gut getroffen. Was hat er für Machst du? Du gehst voraus eins rauchen, siehst einen anderen, der raucht und dann werdet ihr Kollegen. Plus, weil ihr immer in die Kälte müsst rauchen. Erde. What the Ja, fuck? genau! Was? Wie hat er mich so schnell gekillt? Sag ja, rauchen, rauchen. Wenn du rauchen würdest, hättest du es überlebt. Ich war an Cancer gestorben, du fucking nee. Nein, hör auf. Remember, kids, don't smoke. Except marijuana. Oh, Scheiße. Okay. Das Ja. ist. Also da Das du ist, jetzt nicht mehr. das ist der Message auf dem Ganzen, weißt du? Ja, Oli, ich rauche auch nicht. Normal. Nein, der Aha. andere zählen Liebe, Scheiße. Ja, ich gehe raus. Also da ja. Natürlich nur CBD. Ja. Also da ja, moin. Bei mir. Ich mich wieder einladen, Remo. Ja, ich weiss nicht, kommt Ja, Fabi Brüder Watch. Ja, kommt drauf an, wenn du willst. Also Morgen ist später. es so um 2 plus minus. Ah, ja. Das ist nicht mein normaler Morgen, weißt du? Weißt Das du, man muss ich wirklich morgen machen. Geht wieder die Sicherung raus. Das ist wegen der Wäschmaschine gewesen. Weißt du, da ja, Läuft die noch? morgen muss Nein, ich sicher wirklich nicht. morgen Also, machen, weißt du? Das richtige Morgen für normale Ready, ich Menschen. muss schon neu starten. Auch nicht. Du bist schon. Also, wenn du willst, Keine Ahnung. sag mal. Was willst du trainieren? Gar nicht. Egal. Also was? Wenn jetzt? Keine Ahnung. Oder willst du überhaupt gehen oder einfach schön auf Luzern gehen? Kann man auch. Nein, so ist es ausgesehen. Aber nicht so eine Dichte. Wenn wir mal wieder in den gehen? Ja, In den Game Shop. Yes, neben, Ja, das neben, ist nicht mehr gesehen. wollen wir ja. Also gehen wir morgen am Morgen auf Luzern. Wenn willst du da? 10 Uhr um 11 Uhr. 11 Uhr um. Sagen wir 10 Uhr bei mir.